Moin zusammen, herzlich willkommen auf der CES 2017. Mein Name ist Timo Kusian, wir sind hier in der Tesoro Suite und schön, dass Allround PC uns hier wieder besucht. Wir zeigen euch jetzt was ganz Besonderes, nämlich haben wir in der Suite in diesem Jahr 2 Sneak Previews, die wir nur Medienpartnern zeigen, die hier in die Suite kommen und uns besuchen, die wir nicht selber auf der Webseite haben, auch nicht rausschicken, weil das letzten Endes Produkte sind, die erst in ein paar Monaten rauskommen. Also ganz, ganz tolle neue Features, ganz, ganz interessant. Das werde ich euch jetzt einmal vorstellen. Und zwar das Schätzchen hier, das nehme ich direkt mal in die Hand. Der ein oder andere wird das vielleicht schon mal gesehen haben. Das ist die Basis der Gram-Tastatur, der Tesoro Gram-Tastatur, welche auch schon auf der Computex im letzten Jahr vorgestellt worden ist. Wir sehen sie auch hier hinter mit den Low-Profile-Keycaps. Allerdings, man sieht schon, die Tasten sind hier ein bisschen höher. Es gibt einen wesentlichen Unterschied, nämlich die verwendeten Switches, die wir hier verbaut haben. Ist eine komplette Weltneuheit, ist was ganz, ganz Neues, ganz, ganz Modernes, nämlich erstmalig gibt es optische Key-Switches. Tesoro Optical Switch funktioniert nicht herkömmlich wie ein Switch, ein mechanischer Switch mit der Kontaktauflagerung von 2 Metallplättchen, sondern mit einem Laserbeam, der letzten Endes beim Auslösen unterbrochen wird und dadurch das Signal zustande kommt. Das hat einige wesentliche Vorteile, die ich jetzt einmal kurz umreißen möchte. Zum einen haben wir dort schon ein digitales Signal, also kein analoges Signal, weil es erst in ein digitales Signal über die MCU umgewandelt werden muss. Das bedeutet, der optische Switch ist ca. 2-mal so schnell in der Verarbeitung, ab dem Zeitpunkt, wenn wir die Taste drücken, bis zur Verarbeitung im PC 2-mal so schnell wie ein mechanischer Switch, dadurch, dass diese Umwandlung halt wegfällt. Zum Zweiten gibt es auch überhaupt keine Probleme mit der Haltbarkeit durch Korrosion, durch Cola verkippen, durch sonstiges, weil sie einfach überhaupt nicht anfällig sind. Und ihr habt schon gesehen, ich hatte jeden einzeln in der Hand. Das heißt, hier gibt es auch einzeln, wenn jemand jetzt zum Beispiel die blauen Switches auf sein WASD legen möchte, wir haben so ein kleines Tool, das wir dabei legen. Da kann man die tatsächlich auch austauschen. Wenn doch mal einer kaputt gehen sollte, muss die Tastatur nicht einschicken, sondern kannst einen neuen Switch da rein basteln. Ne? Also das Ganze hat nur Vorteile. Ich vergleiche es immer ganz gerne mit der Zeit, in der man sich daran erinnert, als man immer noch Cinch-Kabel hatte, ne? Und dann irgendwann gab es dann die ersten Lichtleiterkabel und man ist irgendwann von analog auf digital im Audiobereich gegangen. Ne? Das ist jetzt tatsächlich das, was jetzt auch im Tastaturbereich stattfindet, nachdem seit den 70ern irgendwie sicher nichts mehr getan hat bei den mechanischen Switches. Zum ersten Mal jetzt eine Weltneuheit, Tesoro Optical Switches. Und zum ersten Mal verfügbar werden die sein in der Gram-Tastatur, die irgendwann, ich will es nicht hundertprozentig versprechen, im Übergang vom Q2 aufs Q3 vielleicht so auf dem deutschen Markt sein wird. Ne? Also Ende Q2 ist ein gutes Datum. Preis kann ich noch nicht sagen, aber auch da gibt es auch wieder nur Vorteile. Preisunterschied großartig können wir noch nicht am Horizont sehen. Vielen, vielen Dank, dass ihr uns besucht habt und bis bald.